Bevor das Video anfängt, wollte ich noch schnell was ankündigen. Nächsten Montag am 10. Oktober um 16 Uhr kommt ein sehr, sehr wichtiges und cooles Video auf euch zu. Es hat was mit euch und mir zu tun. Seid gespannt. Hey Leute, dadurch, dass ich zum Beispiel eine Tasse aus der französischen Stadt Bordeaux habe, in meinen diversen Social Media Biografien Francophile steht, ich auf Französisch lese, französische Serien gucke und über Französisch rede, fragen sich einige Menschen, woher ich so gut Französisch kann oder ob ich überhaupt Französisch kann, weil ich habe immerhin noch gar kein Video auf dieser Sprache gemacht. Wie einige vielleicht wissen, bin ich Belgier und Deutscher, also ich habe 2 Staatsbürgerschaften, bin aber nicht bilingual aufgewachsen. Französisch habe ich zum ersten Mal in der 6. Klasse kennengelernt als mein neues Fach mit einer Lehrerin, die nicht wirklich da war. Und zu diesem Punkt ist mir aufgefallen, wie verdammt kompliziert doch eine Sprache sein kann. Die ganze Mittelstufe bis zur 9. Klasse habe ich weder Austausche gemacht, noch irgendwie Französischunterricht genommen. Ich habe auch nicht wirklich Französisch gelesen. Ich hatte einen ziemlich guten Lehrer, der war noch Student, der uns einfach die Sprache extrem gut vermittelt hat. Er hat einfach viel Leben da reingebracht und wollte uns die Kultur näher bringen, wodurch ich nach und nach so eine kleine Affinität zum Französischen entwickelt habe. Ich war immer gut in Französisch, ich hatte immer eine Eins und die Leute in meiner Schule oder Klasse meinten auch immer so, ja, du bist der Franzose von uns. Deshalb habe ich in der 10. Klasse dann auch meinen Leistungskurs Französisch gewählt und wollte das dann eben als Abiturfach machen. Unser Kurs war ziemlich klein, die Leute im Kurs hatten alle schon Austausche gemacht oder anderweitig Französisch viel krasser gelernt und ich habe das Gefühl gehabt, dass ich gar nicht so gut Französisch kann wie die anderen. Ich habe einfach nicht wirklich an mich selbst geglaubt. Ich habe gedacht, ich würde es nicht richtig aussprechen können, ich hatte einen krassen Akzent, ich würde die ganze Zeit Fehler machen und das hat mich einfach davon abgehalten und ich habe auch meine schlechteste Note in der Oberstufe auch in Französisch mal gehabt und zwar waren es 9 Punkte, jetzt lacht ihr mich alle aus, aber das hat an meinem Ego gekratzt. Dazu hatte ich dann noch einen Austausch nach Bordeaux gemacht, wo ich einfach in Bordeaux selbst gemerkt habe, dass ich doch nicht so gut Französisch kann, wie ich dachte, da ich mich einfach nicht wirklich verständigen könnte, was eigentlich am meisten nur daran lag, dass ich Angst hatte, dass ich im Kopf die ganze Zeit gedacht habe, dass ich kein Französisch könnte, dass ich nur Fehler mache und dass alle mich auslachen würden, wenn ein Franzose hört, wie ich rede. Witzigerweise habe ich, als ich Französisch gesprochen habe, haben mir sogar Franzosen gesagt, hey, hast du irgendwie französische Vorfahren oder so? Weil du hast einen echt krass guten Akzent, also sozusagen eigentlich gar keinen Akzent. Darüber kann man streiten, andere sagen, ich habe voll den deutschen Akzent, also letztendlich ist das ja egal. Und ab dem Zeitpunkt wollte ich einfach, dass ich besser werde in dieser Sprache. Ich habe mir als Ziel genommen, diese Sprache zu meiner Sprache zu machen. Und das war der Punkt, wo ich wirklich, wirklich gut in Französisch wurde. Davor war ich gut, aber ab dem Zeitpunkt hat sich es enorm verbessert. Vor Klausuren oder generell im Unterricht habe ich Satzstrukturen nachgeschaut. Ich habe geguckt, wie man coole Grammatikwendungen in seine Sprache mit einbaut. Ich habe geguckt, was für Wörter es noch gibt, die wirklich Franzosen verwenden und nicht die Deutschen, die Französisch lernen. Ich habe mich dazu gezwungen, im Unterricht mitzumachen, die ganze Zeit zu reden, lange zu reden. Ich habe bei Französischwettbewerben mitgemacht, ich habe Bücher gelesen, ich habe mich nicht gescheut, der Sprache mich zu konfrontieren. Das war kein Deutsch. Ich hatte sehr viel Glück mit meiner Französischlehrerin, da für sie Lesen extrem wichtig war. Demnach habe ich in meinem ganzen Französischunterricht diesen Batzen an Bücher gelesen. Das sind 13 Stück. Und das sind nicht alle. Ich habe noch mehr gelesen. Wir haben noch ganz viele Kurzgeschichten gelesen, die immer um die 30 Seiten gingen, die sie uns ausgedruckt hatte. Und generell haben wir einfach viel französische Literatur konsumiert. Und das Beste, was man machen kann, wenn man eine Sprache lernen will, ist in dieser Sprache lesen, in dieser Sprache sprechen, in dieser Sprache leben. Dann habe ich noch eine Methode angewendet, die ich so die Post-it-Methode nenne, die habe ich von meiner Cousine gelernt. Und zwar ist es die Methode, dass man einfach auf Sachen, von denen man nicht weiß, wie sie heißen, mit einem Post-it den Namen auf der Sprache drauf klebt. Ich habe das nicht mit Post-its gemacht, ich habe das mit meinem Kopf gemacht. Also wenn ich unter der Dusche gestanden bin, habe ich einfach angefangen, das mache ich immer noch, alles zu beschreiben, was um mich herum passiert. Was der Wasserhahn bedeutet, dass ich mich dusche, dass ich gleich mich fertig mache, was ich heute diesen Tag mache. Ich habe einfach mit mir selbst auf Französisch geredet. Dann bin ich auf Grenzen gestoßen, weil mir Wörter nicht eingefallen sind oder ich sie nicht kannte und habe so gelernt, wie man die Sprache eigentlich noch weiter spricht als nur im Unterricht. Für die Schule habe ich Wikipedia-Artikel oder generell Artikel auf Französisch gelesen. Ich habe Zeitungsartikel auf Französisch gelesen. Ich habe französische Bücher gelesen, mich dazu motiviert und versucht einfach, mich generell mal so zu belehren, was es da alles so gibt. Wir hatten auch den Vorteil, dass wir über ein Buch so eine Art literarische Seminararbeit schreiben mussten, die bei mir auch über 20 Seiten umfasst hat, wo ich dann wieder in meiner Freizeit sozusagen mich mit der Sprache auseinandergesetzt habe und wirklich mal auf einem längeren, wissenschaftlicheren Zeitraum sozusagen mit der Sprache konfrontieren musste. Diese Sätze heute, ich liebe sie. Warum ich so gut Französisch spreche, oder das sei mal dahingestellt, ob ich sie überhaupt gut spreche, es kommt noch ein Video auf dieser Sprache, lasst mir Zeit, liegt daran, dass ich die Sprache mag. Denn Sachen, die man mag, die möchte man auch lernen und man möchte sich damit beschäftigen und dadurch lernt man die Sprache. Und wenn man, wie viele andere Menschen, gegenüber Französisch eine sehr
krasse Abwehrhaltung hat, dann wird man sie auch nicht wirklich gut lernen, weil man keinen Spaß daran hat, sich damit auseinanderzusetzen. Ich weiß, viele von euch strugglen damit, dass ihre Französischlehrer die Sprache vielleicht falsch vermitteln oder anders vermitteln, als man sich es vorgestellt hat und die ganze Sprache einfach so komplex wirkt. Aber es lohnt sich. Ich meine, wer möchte nicht nach Paris und sich mit Franzosen unterhalten können? Wie ihr seht, man braucht nicht tausende Austausche oder tausende extra Französischkurse, um in einer Sprache gut zu sein. Man muss sie einfach nur leben und dann wird man darin auch besser. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch gerne einen Daumen nach oben da. Ich verlinke euch jetzt hier mein letztes Video über die französische Sprache und hier könnt ihr mich abonnieren. Demnächst kommt auch noch ein Video auf Französisch, ich verspreche es euch. Und bis dahin, adios.